und bleibt der größte Trick, der was das erfunden hat, gehört der Strom. Jetzt habe ich gerade die Alufolie rausgenommen, der Lad, wie ein Stück reißen davon, reißt die Drecksau ein, schaut euch das einmal an. Das passt Atombomben, weiß ich was, Science-Fiction-Waffen erfinden es, aber die Verpackungsingenieure, Verpackungswissenschaftler sind stepper, das was Gescheites erfinden, dass ich das nicht einreißt, der Scheißdreck. Jetzt weiß ich, da was kommt jetzt 100 End. Da musst du wieder runterfallen da, Gräseln musst du, wie ein Trottel da. Scheiße, das geht. Schaut euch das an, schaut euch das an. Da bin ich nur einmal habe ich das runtergerollt, ja, einmal habe ich das runtergerollt. Und da hat sich das so deppert eingerissen. Jetzt war eine Chance. Schaut, seht ihr das? Recht. Schau, aber schau da nur. Schau, jetzt geht das Ganze mit. Das ist ja gut, vielleicht weil heute Feiertag ist. Das ist Maria Empfängnis, der 8. Dezember. Das möchte ich noch vor dem Frühstück schaffen. Ich hab's geschafft. Draußen. Ganz handdrahtig geschissen, die was das erfunden haben. Die könnten doch auf beiden Seiten dieser Alufolie oder Staniolfolie, Staniolfolie-Rolle oder Alu-Rolle, ja, da irgendwas anbringen auf beiden Seiten, dass das nicht einreißt. Zumeist reißt es ein, nämlich an den Seiten der Rolle. Ich muss jetzt irgendwo einmal, wie hieß jetzt was erfinden, bezüglich der Alufolienrollen und das einreichen. Aber jetzt kann ich ähnlich das, jetzt muss ich den Scheiß, weil innerlich kannst du keinen seinen Abreißbogen habe, Abreißbogen sagt man dazu nicht, ich weiß es auch nicht, ich bin komplett unvorbereitet. Nicht? Das ist der Unterschied zwischen die Kabarett-Videos und die Spontan-Videos von Privatleuten. Warte mal. Wie heißt der Scheiß, was das ist so die Zahn, ja, wo kannst du den Scheiß, den klemmst ein, ja, und da sind so Zahn da, ja. Also das ist so ein Bratwurst wie von einem Krokodil, ja, und dann kannst du das runterreißen, ja. Aber ich gebe das jetzt da rein, die Lot, vielleicht können Sie das sehen, gut. Vielleicht so, ja, kann man das vielleicht sehen. Da ist ein Lot, eine Küchentischlade, wie die Biefke dazu sagen. So, und dann gebe ich das rein, seht ihr das, das auf der Kanten der Tischenküchlade, ja, der Schuhblut, reiße dann ganz vorsichtig das halbwegs gerade an, ne? Dass es auch eine Linie bildet. Ne? Geschafft, so, und jetzt kann ich mir damit den Schädel einwickeln. Jetzt weiß ich gar nicht, was ich eigentlich da reingeben wollte. Ich bin ja in keinem Restaurant oder in einem Wirtshaus, wo du da ein Stückel Backhändel oder ein Stückel Schnitzel heimnimmst. Nein, da wurscht. Das gebe ich da weiter um irgendwann. Wird man schon brauchen. Siehst du zum Beispiel die Sterben da, der Scheißdreck, ne? Da könnte schon narrisch werden. Wenn ich das sehe, oder diese Franzeln da, ne? Ich meine, wenn das am Christbaum hängt, ist mir das wurscht, ja? Aber so, wenn ich diese kleinen Dinge, außerdem, wenn das irgendwo reinkommt, ne? In einen Kochtopf, wenn das reinflattert, ne? Oder in einen Suppentopf, ne? Dann grüß Gott. Dann kannst du sagen, Lebensmittelvergiftung oder Bleivergiftung oder alle Vergiftung, sondern gleich. So, na gut, das lege ich jetzt wieder zur Seite. So hat mich sehr gefreut, dass ihr zugeschaut habt. Nur wie gesagt, das da muss ich mir was einfinden lassen. Da muss ich was erfinden und einfallen lassen, würde ich sagen. Ja, da hinten habe ich noch eine Folie, aber irgendwo habe ich vermutet, dass das seine Abtrennstange habe. Ich nenne es einmal Abtrennstange, ja? Also ja wurscht. Machen wir zu den Dreck. Grüß euch.